Hallo liebe Zuschauer und herzlich willkommen zum neuesten Video. Ihr kennt ja, ich habe ja früher die Grenzgänger-Käppi gehabt und es ist ein bisschen schon ein bisschen, hat's, Gebrauchsspur, weil ich die schon relativ lang habe. Und ich kann nur kurz so jetzt sagen, ich habe mir jetzt eine von JP gekauft, ich habe die mega lang schon im Blick gehabt. Man sieht auch, dass sie noch neu ist, dass ich sie gerade auspackt. Ich habe die mega lang in der Sicht gehabt und wie ihr seht, das ist Stoff da. Nicht so wie bei den Grenzgängern, dass es rauch ist, sondern wirklich so wie Plüschenart. Und genau, es ist mir ein bisschen eng. Aber ja, muss sie halt ein bisschen so oben drauf haben. Genau. Also, ich habe heute Swiss Tubers Quiz. Habe ich, schaue ich an, bin ich angefragt worden, ob ich darauf reagieren und hat gedacht, ja, wäre doch eigentlich cool. Und ja, fangen wir mal an mit dem Reaction-Video zu der Swiss Tuber. Ganz herzlich willkommen zu einem kleinen Quiz-Video. Wenn du ein Streamer bist, kannst du jeweils nach der Frage pausieren und die Antworten raten. Es gibt keinen Text zum Lesen, also immer gut zuhören bei den Fragen. Wenn du das Video normal als Zuschauer schaust, darfst du natürlich gerne unter dem Video kommentieren. All verwendeten Videos und all erwähnten YouTuber sind in der Videobeschreibung verlinkt, also check doch die mal aus und unterstützt die. Okay, ich bin mal gespannt, was kommt. Ich kenne von, also ich sage jetzt mal alle, die ich schaue, die ich ganz gut kenne. Ari Totoro kenne ich, Maelo kenne ich, Mark Galaxy bzw. jetzt Nilay kenne ich, Nati Style kenne ich, der mit dem Fukuhila, wie heißt der? Ich weiß gerade nicht mehr, wie er heißt. Stefan Büsser kenne ich. Ja, so. Aber es gibt sicher ganz viele, die ich nicht kenne. Aber fangen wir mal mit dem Video an. Nehmt bitte die Fragen und Antworten mit Humor. In dem Sinn, let's go! Bei der ersten Frage würde ich gerne wissen, welcher von den unten aufgelisteten YouTuber behauptet, Maelo. 1,74 m groß zu sein. 1,74? Hä? So viele sind Schweizer YouTuber, lernst du. Hey, ich kenne nur den Maelo. Ich würde sagen, 1,74 ist der. Nein, Maelo nicht. Maelo ist grösser. Und die richtige Antwort ist Sag dir eins, ich bin 1,8. Müssen wir es beweisen? Ah, das ist 1,74. Müssen wir das jetzt wirklich beweisen? Ja, super. Ja, genau, nicht so. Ja, das ist viel höher. 1,74. 1,74. Behauptet doch. Ja, genau, okay. 1,70 Gang. 1,70 Gang. Okay, kommen wir zu der zweiten Frage. Zum Und zweiten. zwar, welche Swisstuberin macht die besten Produktreviews? Also ich kenne nur die LaRouche von denen. Ich sag, es ist die oben links. Koki, obwohl das Kokine sich oder Und mit die Koki richtige sich- Antwort ist Es ist wirklich einfach der pure Hass. Nein, Die Farbe ist schlecht. Und das hier ist die absolute Oberkatastrophe. Ich möchte gerne wissen, wie das ein 8-jähriges Kind machen kann. Die Konsistenz ist lustig, wenn es ein bisschen rausdingselt oder eben da ein bisschen auf den Tisch geht, dann fühlt es sich so wie so ein richtiger, schöner, grusiger Nasenböck. Nasenböckkerzen, sehr zu empfehlen, schmeckt wunderbar, zum Machen richtig scheisse. Kauft es nicht. Kauft es nicht. Ich rufe jetzt meinen Psychiater an und ich wünsche euch einen wunderbaren Tag. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Mir nicht. Ich wünsche einen schönen Daumen gegen oben, follow me und bla bla bla. Okay. Alles klar. Die ist voll auf Ernst, aber eigentlich auf Comedy. Ich kenne den Stucki, den Adi Totoro. Ja gut, dann kommen wir zu der Ja, dritten schon zwei. Frage. Und Stucki und zwar, Adi Totoro. welcher YouTuber ernährt sich von Schnee? Adi Totoro. Safe, Und ich die kann richtige sicher. Antwort ist Frische Schneequalität. Ich tue jetzt einen gewissen Teller zubereiten, also weißt du, was ich meine? Das ist so geil gewesen, das Video. In dem Video esse ich nicht irgendwelchen Schnee, sondern der ganze Gourmet-Schnee-Cube. Oh. Das war heftig, richtig heftig. Ah ja. Free Food, Digga. Möchtest du nicht durch die Nase ziehen? Es gibt frischen Schnee, das ist extrem gut. Es gibt Schnee aus dem Wallis, das ist extrem schön. Ich meine, es gibt Leute in Afrika, die haben keinen Schnee. Ja, okay. Das wär's gsi mit Krass, also wirklich. den ersten drei SwissTubers Quizfragen. Natürlich gibt's noch ganz viel mehr Schweizer YouTuber. Wenn du also noch andere entdecken willst, check mal die Website swisstubers.info. Und wenn dir das Video gefallen hat, lass doch einen Kommentar da. Je nachdem mache ich noch eine weitere Folge. Peace out! Also, es hat mir wirklich gefallen. Ich finde, Moment, ich schreibe schnell. Schnell geschrieben, wenn du etwas drücken. Richtig geil habe ich es gefunden. Es ist noch cool, so auf Quiz zu machen. Cool, wirklich coole Idee. Und ich würde mal sagen, es ist mal etwas anderes bei mir auf dem Kanal, so etwas zu sehen. Ja, ich würde sagen, wäre es gewesen. Bis zum nächsten Mal. Hui, Obscuro 94.